Hey, ich weiß, ihr seid neu hier, also hört gut zu. Alles, was ihr an der Erde geliebt habt, ist futsch. Fett, armer Vanillelatte ohne Schaum? Futsch. Serienmarathons? Futsch. Gartenzwerge? Liebeslieder? Der Grand Canyon ist nur Ruine. Okay, schlechtes Beispiel. Keine Überraschungspartys mehr. Kein Texten um Mitternacht. Currywurst, Weißwurst, alle Würste. Und als wäre das nicht genug, sind auch Welpen... Nicht die Welpen. Ich weiß, wie kann man so fies sein? Ich bin zwar mehr ein Katzenmensch, aber trotzdem... Okay, wo war ich? Alles ist futsch, bis auf die letzte Stadt. Und jetzt kommt so ein Psycho-Rhenozeros namens Ghaul, um die auch noch zu pläten. Es wird Zeit, stärkere Geschütze aufzufahren. Das war jetzt keine Metapher. Schnappt euch eine dicke Wumme. Denn wenn wir schon untergehen, dann wenigstens kämpfend für den Turm. Und Dönerbuden. Und für die Beute, die sie uns geklaut haben. Aber vor allem für... Die Welpen! Äh... Na los, hinterher. Et wir versuchen... Achtung! Ja! Du schnapp! Ja! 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 Ich bin gerade echt stolz. Auf mich selbst. Ich bin gerade echt stolz.